Und wieder einmal begrüße ich euch zu einer neuen Folge hier bei Xenoblade Chronicles, dem Rollenspielen-Hit aus Japan schlechthin. Nicht nur was Story und so betrifft, sondern natürlich auch was Aussicht betrifft. Entschuldigung, Schala, ich wollte eigentlich so machen, weil die Aussicht ist wirklich fantastisch, also nicht nur von ihr, sondern natürlich allgemein und von der Gewaltigkeit des Spiels. Ja, fast schon irgendwie Open-World-mäßig gigantisch groß, also das muss ich schon sagen, Xenoblade Chronicles, das ist übel. So, letzter Part haben wir dann noch irgendwie einen Riesen gesehen auf der Gefängnisinsel. Riesen, probieren Sie diesen? Nee, lieber nicht, den können wir irgendwie übel nehmen. Jedenfalls auf geht's jetzt zum neuen Abenteuer, ich hoffe, und direkt zum Gesichtsmechon, was garantiert nicht so sein wird. Gefängnisinsel. Und was ist das jetzt? Das ist eine dunkle Säure? Zentralhalle, schön. Oh. Großes Tal, schön. Wieso ist das dunkel und so? Hä, kapier ich nicht. Gab es eine Erklärung dafür? Falls ja, habe ich es übersehen. Falls nein, hoffe ich, die kommt noch. Oh, für das OG, toll. Aha. Schön, kommen wir also doch direkt runter. Ah, Mann, das Gesichtsmechon. Kann ich ihm endlich... Eisen fehlt, kann ich ihm endlich irgendwie ins Face reinhauen. So, da kamen wir her. Natürlich, wenn wir schon mal hier sind, mal schauen, was gibt es sonst zu entdecken. Ich glaube nicht sehr viel, wie es aussieht. Alter. Also majestätisch sieht es schon aus, das muss man einfach mal so sagen, da, ja, beißt der, wie auch immer, keinen Faden an, im Moment, das ist irgendwie anders, egal. Oder gerade einen coolen Spruch bringen, fiel mir gar nicht mal ein, was die Bestandteile davon sind, was zum Henker ist denn da vorne los? Diese Vorrichtung scheint deaktiviert zu sein, toll! Wenn ich bloß wüsste, was ist, okay, jetzt offenbar scheinbar nichts, wird vermutlich für später noch wichtig sein, vielleicht, was weiß ich, wenn sowieso die Insel vom Monado und so ist und eine Geschichte davon, vielleicht gibt es denn sowas wie das Monado 2.0, weil ich habe sowieso das Gefühl, ist bei solchen Spielen öfters noch so, wenn man schon zu Beginn weg die super Waffe bekommt, dass es irgendwie zum Schluss hin noch mal eine bessere Waffe gibt, vielleicht irgendwie ein goldenes Monado oder so etwas. Könnte ich mir zumindest gut durchaus vorstellen. So, sonst scheint ja nicht viel zu sein. Kann ich hier hoch? Jetzt auch nichts. Aha. Mal Luki machen, ansonsten... Kann ich mal hoch? Gut. Ist es sonst etwas? Nö, keine Wächter, sonst nichts. Gut, kann ich hier... Hallo, sind doch Treppen. Schulk? Nee. Das sind doch Treppen. Treppen, das ist eine Leiter, das sind Stufen. Nee, Trittleiter. Was? Was sind Teile schon wieder bei so einer Leiter? Leiter, Mann. Schweizerdeutsch wüsste es jetzt, aber auf Hochdeutsch? Na, egal. Egal. Sporen? Nee, war was anderes. Trittstufen? Heißt ja auch bei Leitern so, das wäre nur bei Treppen so, egal. So, hier ist also scheinbar nichts. Gut, sind wir hier also durch und können direkt zum 4. OG weiter und hoffentlich bald zum 6. und sind dann bereits da, wo es richtig zur Sache geht. Gut. So, jetzt mal kurz nochmal gucken, wo ist die Fahne hier? Welche Richtung muss ich weiter? Nach unten, nach oben? Okay, geht's da also ein Stockwerk höher? Aber ich sehe die Zielfahne nicht. Das bedeutet nichts Gutes. Im 6. OG irgendwo. Ah, also da runter und dann darüber. Gut, aber wir haben jetzt trotzdem noch ein bisschen Zeit, Freunde. Die Zeit will ich mir jetzt doch trotz allem noch nehmen. Was macht denn das Vieh da? Ecke sind kommen wir hier hin. So viel zu entdecken. Bäm! Sind gelacht. Oh, sind noch mehrere. Ach du Scheiße.
Okay, also ein bisschen schneller, Schulk. Aktiviere ich mal. Nee, Shield lassen wir mal noch. Dann geht ihr mal den Impuls, weil wie es aussieht, geht es sowieso auf dich los. Nee, doch nicht. Scheiße. Das war Fail mit dem Impuls. Sag mal, ich mich gerade mein Charles Level 40. Klar, Wayne und Schulk sind bereits Level 41, aber trotzdem bekommen den 4 relativ gut klar. Was ist denn los, ey? Sind die echt so schwach, oder? Ist bereits 3? Nö. Oh, Ohnmacht, das war nicht gut. Oh, was war das für eine Attacke, ey? Alter Schwede. Schulk, aufwachen, aufwachen, aufwachen. Schulk. Alter, den Ohnmacht, ey. Meine wirkt bei weitem nicht zu lange. Was denn jetzt? Haus des Dunkels, wieder Spezialattacke. Die haben doch keine Chance gegen uns. So, Schild aktivieren. Und der Haus des Dunkels ist abgewehrt. Also ja noch nicht wirklich ganz, aber ihr seht es gleich, macht sowieso keinen Schaden. Hat es Schaden gemacht? So, das war einer. Wo ist der nächste? Da oben. Harmoniemünze. Freut mich, wenn ich das gerade im richtigen Augenwinkel gesehen habe. Kumpel ist nix. Danke, Schulk, schon besser. So. Bäm. Equincognito. Ich schaue gerade mal auf unsere KP-Leiste. Sieht relativ gut aus. Schön, schön. Ja, how could you win? Wie auch immer. Und schwanken. Umso besser. Hallo? Warte. Ja. Scheißvieh. Boom. Team Nice ist voll. Die behalte es aber mal noch. Man weiß es nie, oder? Vielleicht kommt gerade aus hinten den Ecken in Mega-Viech Level 45. Dann haben wir auf dem Arsch. Wie ich es jetzt auch bin. Toll. Komm schon aufwachen, komm schon auf. Ich drehe doch schon den Kontrollstick, wie ich kann. Ja, würde ich gerne... Schulk, wach auf, Mann, wach auf. Das ist eine Vision. Aufwachen, na geht doch. Das ist aber schnell. Nein! Jetzt! Wow. Das war knapp. Alter, haben die eine mächtige Attacke drauf. Das ist ja unglaublich. Das war's. So sieht es auch Level 41. Schön, wir haben ein paar neue Rüstungen schon wieder, hey. Dunkelnebelsphäre, die Viecher lassen uns in Ruhe, hoffe ich mal. Dann, wo geht's hier entlang? Die Vorrichtung... Wieso hat es hier auch eine Vorrichtung? Scheint aktiviert zu sein. Hey, was bringt's denn das? Also, meine, das mal angenommen ist es gleich wie unten, sprich aus dem Teleporter. Ist doch unlogisch, oder? Hä? Verstehe ich nicht. Aber vielleicht erfahren wir später noch, was das genau zu bedeuten hat. Gut, dahin durch geht es also nicht weiter. Von da kommen wir. Da müssen wir wohl die Treppe hoch und schauen, wo uns der Weg... Hilfe! Wo uns der Weg weiterbringt. Das ist ein gelber Nebula. Treppen steigen, Treppen steigen. So. Langsam mal da. Ja, also, ich bin vielleicht nicht als Optimist so bekannt, dass Magier sein und so. Ich denke immer das Schlimmste. Es mag ja auch alles schön und gut sein, aber das sieht doch stark nach einer Falle aus. Bin mal gespannt. Was ist denn das da? Ja, was hinter uns ist ein Vieh, das ist schön und gut, wir will hier hinten locken. So, jetzt. Ja, nicht mehr? Schade. Das ist ein Teleporter. Wo geht's denn da lang? Mann, oh Mann, überall neue Wege, hey. Überall neue Wege. Auf der Karte überall neue Gegner. Was neu vor allem. Das sind die altbekannten Riesenschnecken, oder wohl eher Riesenfisch, wie es Wiki gesagt hat, wa? Das ist das so ein Ding. Was soll das bloß? Also bin ich schon mal sehr gespannt drauf, Leute, was das wohl sein mag. Was sagt jetzt die Karte? Wie weit
bin ich noch... Echt, da geht's noch weiter? Quatsch, hab doch alles gesehen. Egal. Egal. Das sind wie? Wir gehen weiter unseres Weges. Soll ich mal abspeichern, weil ihr wisst schon, Mechern und so. Das Team, eigentlich für Mechern bräuchte ich noch dann benutzen, aber... Egal. Geht der Honin! Dunkle Teleportation, nämlich ein bisschen da an Fire Emblem Awakening. Oh, bin bereits da. Okay, Freunde. Das dürfte mittlerweile Part 70 sein, glaube ich sogar, von Xenoblade Chronicles. Treffen wir endlich auf ihn. Oh, bitte. Ich speichere sogar vorher noch. Ja, jetzt bin ich mal so frech und speichere während des Spiels. Während der Spielsession. Während der Spielsession, genau. Bis mal hier unten. Zack, boom. Gut. Also dann. Seid ihr bereit? Los geht's. War ein kurzer Auftakt. We must be outside the tower. Are we here? This is it. This is the place I saw. Melia. Father! Father? Who is this? Welcome, true heir to the Monado. Who are you? Check that guy out. Is this... He's one of the giants, said to have become extinct eons ago. This is what our forefathers locked away. I am Zanza, and I have waited centuries for you. You waited for him? But I thought our forefathers imprisoned you here. I forged the Monado. It is molded from me. All who wield the sword are made known to me. You made the Monado. Yes, I made it millennia ago to oppose Mechonis. But why are you imprisoned? The Monado controls the principle upon which life is based, the source of your existence. Ether. Master the principle of life, and all things will bow to you. Your power would be infinite. As you now know, the sword gives the wielder the power of foresight. And I myself once used that sword against the Mechonis and defeated it. You're telling us you beat the Mechonis with that tiny thing? Its appearance is merely an illusion. Its form morphs to conform to the will of its master. The power comes from within. But its power was feared by some. That is why the High Entia imprisoned me here long ago. That can't be true. Our forefathers would have had better reason. You are what you are. Do you not believe your own eyes? Open your mind, new ruler of the High Entia. The Monado is the blade of the Bionis, the only force that can oppose the Mechonis. As the wielder grows, so too does his ability to control all things. Yet there is still power trapped in the sword. The Monado is in shackles.
Shackles? It is suppressed. You mean... Yes, it was this constraint that gave rise to Faced Mechon. Mechon which cannot be destroyed by the Monado. This is beginning to wear thin. Where's this power coming from? That? So he's come out to play! That's cheating! Can't have that! This is gonna be good! Try and stop my new toy! Catch this, Zanza! These shackles... They must be the reason the Monado can't hurt people as well. Does that have something to do with the Faced Mechon? You must find that out by yourself. I will remove those shackles for you. But you must take the Monado and free me from this prison. Free me, and the Monado will cut down anything you wish. Nothing but a god can stand in your way. Don't do it, Shulk. But Melia, why? Something's not right. The Forefathers must have had good reason to seal him. I need that power. I thought you of all people would understand. I do, but it's just... Hold on a minute. He only said he'd release this new power. Sounds like a good idea to me. But... Melia, please understand. I must do what I set out to. The Mechon must pay. Young Shulk, I will not force you. I ask for nothing in return. It is your choice. I will. To the Monado. Your will shall be done. Let the shackles be released! This party's over! No! Zanza! It's him! Metalface! Sorry we're late to the party. What do you think of our leader's gift? How did you know we'd be here? What's that? The poor insects are a little confused.
We're here for the old fool. If he's dead, he can't power up the Bernardo. You being here just an added bonus. Huh? A silver-faced Mechon! Zanza? Respond, Zanza. I know you can hear me. I sense thought waves. Zanza, how many more will you sacrifice? Who are you to talk to me? How dare you? You know nothing. I am here to talk, Zanza. Mechon! You will pay for what you've done! Please wait. I mean you no harm. Give us back Fiora! Give her back! I told you to stay out of the way, boy! Shulk! Weak and pathetic. Dunban! Stupid bug! Melia! Look at you, worthless without the Monado. Isn't that right, Dunban? What or who are you? How do you know me? Let's see if this jogs your memory. He moves like... But that's impossible! Dunban! Cease immediately. They are not our target. Any final words? Die! Who dares? Stop at once, Mechon! Emperor! Father! Are you hurt, Melia? No. Father. You're gonna pay for that. You bag of bones! Melia! Looks like he's had his wings clipped. Did you really expect to beat me? Emperor! I failed you. Heir to the Monado. Zanza! You're alive! Give me the power I need! I am now a mere shell. The power is already yours. What? The shackles have been broken. Wield the sword. It bends to your will. Think of your enemy, and the power to defeat them is yours. Zanza. Mechon. It's not over. The people of Bionis will never let you triumph.
It's changing form! Be careful. We cannot withstand such power. Shulk!